gucken, wo wir jetzt sind. Wir sind jetzt in Bödigheim. Oh, das sieht hier schön aus, Leute. Guckt euch das mal an. Da weiß zwar jetzt nicht, warum die Kamera läuft eigentlich und das Ding ist noch an. Ich halte jetzt trotzdem mal. Ah ne, es ist jetzt schwarz geworden.